Fifth Friday Fox. Friday Fox. Friday Fox. Yes. Hey, jawohl. Hey, ich kotze jetzt voll meine Oberlegen wieder raus. Mein Auto ist voll zerstört. Ich gang weg. Das ist aber geil so raus. Oh yeah, ja, ganz geil. George ist geil mit seiner Ja, Hure Granate. Oh, fucking chiller. Ah, oh, geil. George hat sein Laptop mitgenommen. Aber ist nebendran am Hacken. Hey, George. Er Mann, schaut sicher unsere letzte Episode. Tönt noch geil, ist so wie ein Mafia-Name. El Shadow. J'adore. Ganz speziell. Ganz, ganz, ganz. Oh, oh, das ist ein Asshole. Schön. Schön, Javey, lecker, ganz geil. Schmeckt an meiner Bombe. Was? Wie meinst du jetzt das? Schau, ich hab die Bombe ins Gesicht. Nein, ja. Oh! Oh! Lecker, hure geile Bilder. Du. Ja, Ui, Schulte, leck du mir, du bist eine Maschine. Oh, da ist ja gerade einer hinter mir. No! Komm, fahr. Komm, Voll fahr. verrührt. Okay, jetzt Nein! fahr ich. Nein, du Sackler! So Oh nein, der Georgic ist es. Nein! So ein Gag. Nein, verdammt, das gibt's doch nicht. Ich bin zu blöd. Ui, der war Nein. knapp vorbei. Du. Nein, jetzt verpasse ich noch so einen Futze. Und Bombe? Aha, mit, ja, stimmt. Oh. Das hure Ghetto. Ey. Nein! Nein! El Shadow, hure geil. Ich muss das Kompliment machen. Ist das so richtig zum Trockenficken? Das ist ein perfektes Crew-Auto. Ja, schon. Zwei von denen. Nur geil. Das ist jetzt sicher geil. El Shadow hat noch geile Brille. Hä? Hör doch auf, Knopf. Okay, tschüss nicht. Ach, das hure viele tote Ich mach Prostituierte. nur die anderen Fuji. Ja, jetzt kommt der Georgic. Suck my cock. Wenn ich noch irgendwie könnte auch mal zielen oder irgendetwas. Ein Säckchen halt ins Ziel. So ein Scheiß. Siehst du, bist schon. Ja, nein. Ja! Hure Sack. Ja, das ist jetzt aber taktisch genial gewesen. Brillant. Schmeckt meine Taktik. Auf Wiederschauen. Nein, du Knotter, du. So ein Shit. Schön gewesen. Nein. 1.13. Richtig. Und ein paar Endlich ganz ist es da. geile Aktionen. Uhu. Du, wo ist unsere Schlampen eigentlich hin? Ah, schau, da kommt sie. Hello. Salé. Wer liegt da schon vor? Oh, hallo. Ja. Ah, Wo bist du gewesen? Ja, die zwei Typen haben mich aufgefangen. Enus Huntli S SUV. Ja, Knot, ich finde es schon nicht geil, aber musst es nicht gerade kaputt machen wegen dem. Die Front stutzt liebevoll. Oh, geiler Rauch. Genau. Oh, darf ich auch mal reinhocken? Oh, hast du das gesehen? Hure Breakdance. Du hast es so klein geschrieben, ich sehe es nicht. Vergass die Vergass. Was machst du nicht mit, Schulti? Ja, ich muss eh noch schnell aufs WC. Schnell etwas Kleines essen. 2, 3 Minuten. Ah. Schnell schnell rennen, dann bin ich. Ja, der haut ab mitten in der Episode. Sorry, Kollege, der Schulte ist halt, ja, seit der Ferien ist er nicht mehr der gleiche. Geiler Sieg. Ja, ich hab gemeint, wir sind durch, aber easy. Leck, ist das ein geschissener Scheisstück. Es sieht aus wie ein Roller. Ja. Aber kann man den echt noch pimpen? No! Beobachten? Tricky Sachen. It's tricky, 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 tricky. This is a rock'n' roll, chuck'n' roll, rock'n' roll, it's tricky. Von wem ist die Schuld? Und ich lande jetzt. Oh. Hast du uns gesehen? Speichermedium ist voll. Ein Speichelmedium. Speichermedium. Moll! Hast du es gefüttelt? Gefüttelt. Oh, nein, ein ganzer Flügel weg. Mal schauen, ob ich starten kann mit dem. Genau. Du sagst. Wir können ja die Räder Oh. einklappen. Du wolltest bescheißen, hä? Ja, so. Ja, geschafft. Ich hab's geschafft. Oh. Oh. Das war aber Knäbe. Ja, das war. Aber jetzt machen wir so. Ui. Ich gehe unter dich. Versuchst du dein? Nein, ich bin oben. Oh. Oh. Ui. Ja, alle verwünscht. Jawohl, alle tot. Da wohnt doch der Lester, ja? Grüezi miteinander. Oh, hey. Wow. Die sind ja gegen mich. Oh. Nein! Nein! Nein, so schade. Alle drei. Scheissdreck, alle drei. Ja, so Das sind Scheissrennen. sicher die einzigen, die das mit dem Cargo Bob. Versuchen wir das Auto aufladen. Ja, machen die, was wollen sie hin, ich muss Gold machen. Was haben die Aber für ich habe die Platzierung? schnellste Runde gesehen. Was ist das für einer, der da jubelt? Den kenne ich gar nicht. Ja. Riesen Sprüche machen, Gell? nachher Schon lange nicht mehr brüllen. gesehen. Schon gut. Das Fahrwerk neu ziehen. Aha. Oh. Nein, der passt nicht, oder? Ja, ich bin durch. Ah, scheiße, ich bin drin. Ja. Oh, das ist zu. Oh, das hat aber geil ausgesehen. Oh, schön. Bringe das mit. Ins Bett. Zum Gerald. Bring mir das Meth, was so schön hat geprickelt in meine Bauchschnappe. Harald. Verreckte Sache, du. Nein, verdammt, das gibt's doch nicht, ey. Kannst du rechts Das geht noch anfahren? lang. Nein, du bist Pause machen. so Oh, ein wer? Blaue. Nein. Schau die zwei Doppeln an davor. Nein, Ja, nein, jetzt warte noch. Explodiert, ey. das gibt's ja echt nicht so. Das war ja lustig gewesen. Verdammt, hure Die Schreck. zwei Doppeln. Nein! Der fliegt im Zeug. Und jetzt wirbelt es nochmal irgendeinen rum. Nein. Nein! Mir ist aber keiner entgegengekommen. Du wirst ja. Einfach so Jetzt müssen Spawn. wir respawn. Jetzt kommt wieder einer. Ich komme noch nicht super, ey. Du, aber das geht irgendwie rund ums Dings bis in die Stadt, oder was? Tut mir leid, liebe Zuschauer, ihr könnt gerne abschalten. Ich würde auch gerne Was abschalten. abschalten? Aber so ein verblödetes Rennen habe ich wirklich noch nie gesehen. Ja, es geht schon ein bisschen lang. Zum Glück haben wir da nicht den Sultan genommen. Ja, das war geil gewesen. Kommt wieder so eine Scheisspiste mit so. 8 Minuten sind wir jetzt schon gefahren. Gibt vielleicht Haufen RP. Hast du mehr als zwei? Nein. Sehr gut. Ja, sind wir schnell los. Oh, Oh nein, nein, Achtung! Ui! Wow! Nein, komm Wow. weg! Das ist jetzt aber knapp gewesen. Leck, das macht Spass, ey. Hure Bullen-Heli runterholen. Ich hab Bullen verschossen, Helikopter runtergeholt. Wow! Alles Schuss. Was machst du da für Scheissdreck? Entschuldigung, Deckung. Ja, hätte können sein. Nein, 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 nein. Wow, oh, nein, es gibt's nicht. Verfickt im letzten Moment. Den haben wir auch schon gemacht. Nein, ey, was das ist. Nein! Fuck nochmal! Das neue Watch Dogs. Wir werden jetzt auch keinen Fun mehr haben und Scheissdreck machen, sondern wir werden nur noch die Leute hacken. Ja, der zuerst da vorne ins Wasser Geradeaus. Reinläuft. Das ist die neue Challenge. Bis zum Tod. Schießspiel. Nudi. Ey, ich mag nicht mehr sprinten. 30 Stunden Spielzeit, du musst die ganze Zeit so rumschleichen. Mann, du hast keine Ahnung, wie man tut hacken, Mann. Gut. Ich glaube, wir haben alle ein Virus eingefangen. Also jetzt müssen wir wegsprinten. Oh, ja, das ist doch ein Scheiß. Hacken! Oh. Jo, schön all weggehackt. Nein. Das ist ein Scheiß. Ich komme, ich komme, ich komme! Jetzt bin ich am Hacken. Hä? Hey, Check, wo läuft der noch? Transporter da. Hacken wie ein Mann. Aber wenn du vorne bist, bist du freiwillig natürlich, oder? Aber jetzt. Nein! Ja, du, danke. Schön! Nein, du Low! Ja, du hast mich ins Ding gedrückt. Roddy Box! Roddy! Oh. Der fliegende Knot. Ja, jetzt kommt's super. Ja, Oh. no. Schnell. Oh. Oh. Oh, ui! Oh, wüste Moment! Das hat verdammt geil ausgesehen. Kannst du mich da befreien? Na, ich probier mal. Viel Glück. Ist gut, jetzt bist du raus. Ja, wunderbar, wunderbar. Ja, das geht. Das ist schön. Oh. Abwaschen wie ein Mann. Nachher am Schluss shoppen wie ein Mann. Zalando. Ich muss sagen, nice voice, aber die Werbung kann ich nicht. La le lu. Perfekt. Ui! Oi! Herrlich! Shoppen wie ein Mann. Oder wie geht's? Shoppen wie ein Mann. Cinema, Cinema! Ui. Oh! Oi! Du bist auch ausgestiegen! Miau, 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 miau. Oh, da. Ja, genau. Oh, schön! Oh. Nein! Ich bin jetzt bei den Pumpen. Beim Schulti meinst du? Ah, das ist jetzt aber eine unter der Gürtellinie gewesen, du. Oi! Kannst du auch ein bisschen anfangen zu nehmen? Ja. Was ist denn? Wo Ich bist bin du? fast über das Gesicht gefahren. Oh. Bleib stehen, du Schnuddergolf. Kommt wieder mal Eben dort? Ja, überholt mich gerade. Ja, jetzt gang doch auf Siehst Ja, danke. die. Nein! du? Ja, du hast den Scheiß wollen. Bist abgeschossen worden? Nein. Abgehoben wie ein Mann. Ja, nein. Oh shit. Was ist jetzt das? Hey, lass mir auch einen. On a stairway to heaven. Geil, ohne den kommst du gar nicht rauf. Ja, nein, jetzt bist du noch schneller. Leck, aber ich stirb doch jetzt beim Runtergumpen. Ah, du bist ja eh. Nein! Ja, aber bei mir stockt es amigs, wenn die Batterie leer ist. Oh! Jawohl, du! Schön! Mit der Vespa. Ah, du bist schön langsam. Nein! Mach den Jingle nochmal schuld. Ich bin ein Mann. No! Nein! Nein! Tot. Du darfst nicht anfangen zu korrigieren. Scheiße. Oh yeah! Ja, musst mit Tempo kommen, nachher ein bisschen springen. Na, Nachher so wieder drauf landen, ein bisschen schräg mit dem Töff. Schön, Knot, das sieht gut aus. Ja? Kommst du Ich komm nicht rauf? durch. Hey, Knot, souverän! Ui! Hey, Look. geiler Sieg! Komm mit der Vespa, ja. Ja, tschüss. Soll ich dir mal aufhocken, dann kannst du es mal so probieren. Knoten schon wieder aufhocken. Oh, ich habe es geschafft, aber ich bin nicht gestanden. Oppa Gangnam Style. Sexy Lady. Jawohl, du. No! Oh. Aha, Wieder mit der Frau. Schon wieder. Oh, leck, hast du den Unfall gesehen? Ich bin allein. Du bist allein. Wer ist da unten? Jawohl. Georgic. Sehr Hey. schön. Ich habe ihn verwünscht. Ah, ihr sind alle da. Wo ist denn der Sieg gewesen? Ja, da oben. Der Georgic hat ihn verschossen und er ist mir schier auf den Grind gefallen. Oh. Geil. Oh, mit denen. Nein! Oh, das ist aber geil. Ah, das geht da rundum. Nein! Es wird beendet sein. Oh. Yeah! Ich verreck. Nein! Oh. Oh, Heilige, ja. Jetzt schnell sein, nicht? Oh, Nein, nein. musst ganz. Nein, jetzt gibt's doch nicht. Kannst du Sweet Love machen mit dem F? Und ihr sind nie gestorben. Moll, multiple. Ah, leck, der verrührt's du das. Sauber. Nein, der Georgie plagt mich wieder. Ja, excuse. Ist halt ein bisschen eng alles da. Nein! Sorry, Schuld, ja, das hat nicht einmal extra gemacht. Nein. Jawohl. This is not my thing. Oh. Nein, bitte nicht. Oh nein! Und tschüss. Yeah! Yeah. Hey. Yeah. Schuld am Tanzen. Ah, ich fahr neben dir. Mit dieser Dachlast ist es nicht so. Italiener unterwegs. Wow! Ah, das ist ja der Knot. Ich hab gemeint, Schmierchen. Grüß Gott. Sorry. Sorry, genug. Ja. Töff ist nicht so geil. Achtung, Schulter, Grinde ziehen. Leck ein. Hey, ist das für einer? Nein! Geil ist hier. Ich hab jetzt mit durchgefahren. Wir haben da ein ganz seltenes Exemplar von siamesischen Titanen gefunden. Ah. Oh, 4 Kilometer. 4 Kilometer. Schön. Oh, weißt. Von hinten. Aber. Ja, High Security, my ass. Aber. Heißt Ach so, Aber- Achtung, Wieso geht denn nicht runter? Hey, komm zu mir, komm zu mir. Hey. Fuck, Oh, wie lange sind wir fuck. da gewesen? Nein. Kannst du noch fahren? Du musst einfach ein bisschen achten, weißt du, wegen Spuren und so Zeug. He? Das ist jetzt nicht real normal stimmt. GTA, das ist jetzt also wirklich. Ja, locker. Nicht in mich reinfliegen. Jetzt kommen wir ein bisschen rechts rauf dann. Siehst du uns Ah. an der Brücke? Ja. Aber Nein! No! No! Ja. Jetzt die Der Schulte und der Knot treiben sie unter der Brücke. Das gibt ganz herzige kleine Boeing nachher. Ist wieder Gibt ein ganz bisschen verwünscht in der Luft. Ja. Oh, der Most ist mir So. ausgegangen. Ja, das sieht super aus. Oh, schau, der Captain Jaco. Ja, ich bin immer wieder ein bisschen am Schübeln. Oh, ich komme Aha, langsam. so, ja. Ah, kommst du langsam? Oh ja, geil, ja. Spritz mir auf den Flügel. Jetzt, Ist über den Pass, jetzt ist glaub vorbei. Oh. Auf. Nein, abgestürzt. Nein, kleiner Scherz. Bis zum heutigen Tag. Witzig, witzig, witzig. Witzig, witzig. Ich Mal has Struff. Struff. Schön. Du bist auch unter durch, Jack. Ja, das ist ja easy peasy. Also komm, Schuld, jetzt ist der Zeitpunkt. Ja, die Bilder sind schon mal gut. Und jetzt landen wir zu zweit auf dem Knoten. Ich bin drauf. Wunderschön. Nicht zu weit, nicht zu weit. Oh, Achtung! Was ist da? Ah, ich check's nicht mehr. Soll ich auch noch Schau, zurückkommen? ey. Ah, okay. Arm in Arm fliegen wir. Arm in Arm, schau ey. I am sailing. Oh, du fliegst runter. Mein Oh, ich Triebwerk ist am Arsch. Ich stürze ab. In Streife Muscle dich. Beach. No. In Venice Beach. Jetzt. Jetzt. No! Nein. Ah, fucking Philo, ey. Oh, jetzt. Oh. Nein. Oh nein, ich bin Ah, auf dem wieder Fallschirm zu oben tief, gelandet. verdammt. Jawohl. Oh. Oh! Ah ja, müssen wir vielleicht noch sagen, es ist eigentlich unser Crew-Logo, einfach ein bisschen im japanischen Stil vielleicht, kann man sagen. Genau. Leck, ey. Wow, Chochi. Okay. Oh, da haben wir es uns Oh, fuck. So. Ja, fast. Oh, du Ass. Ja, schon. Sollen wir langsam mal reingehen? Oh. Oh nein! Ein Bagger im Wohnzimmer, das ist auch etwas, was wir. Hey, da ist ja der Digitron! Yeah. Wishing for the one. SpongeBob, Schwammkopf, SpongeBob, Schwammkopf. So, haben wir da. Hodensack wurde aufgesagt. Bring uns nach Spreitenbach. Hey, jetzt packen im Fall voll aus. Aha, ja, okay. Au, au. Ah, scheiße, nein. Ja, jetzt zieht er wieder so. Hey! Nein! Oh, oh. Leck du mir! Der Digitron. Was ist denn passiert? Oh! Ah, Oh, aber der Digi ist ja noch immerhin da. ist der Digi da, ja, da braucht man keinen Knoten. Oh, hey, Digi. Scheiße. Oh. Nur Elfstreit schon auf dem Gras. Nein. Oh yes. Wow. Wow, wüst. Oh, geil. Nein, verreis. Oh. Nein! Oh. Schön. Oh, Jaco. Oh. Wow. Ich hab's nicht geschafft. Oh, yes. Wie sind die Figuren? Die fliegen bei mir. Sieht geil aus. Der Dirk Bach. Wie würdest du das interpretieren? Oh, nein! Drei Venushügel. Nein, das Dreckslabyrinth. Schau, der Mirius ist auf unserer Höhe. Ja, das ist ein geiler Sieg. Wo ist er? Geil. Ja, Es hört nicht mehr auf Steigen. ja, wie hoch kann man echt da steigen? Hat das schon mal einer probiert? Ein Instant Gram. Du, Frage, der Hannibal. Leckt der? Schmier egal, ich mache alle fertig. Oh, was ist mit dem? Hey, Junge! Was Oh, hast du Scheiße. doch letztes Mal? Nein, voll in den Töpf hineingeschossen. Los! Go! Rechts. Oh, Der Knoten kommt links. Ich meinte links. Du Saftarsch. Sorry. Nein, Knoten. Du bist so ein Huren-Hooligan. Ich hoffe, kein Heli landet auf mir. So, los. Der Joey Jo. Kelly führt wieder. Du Hurengesicht. Sorry, gell. Da ist einer. Ui! Ja, nein, ey, aber Muckesäcker. Und echt davon. Gewartet haben. Ah, scheiße. Also hacken wir noch irgendetwas an. Oh. Ey. Oh, jetzt hang ich. Ja. Oh, du hast mir aufs Töpfchen geginkt. Jetzt Hey. vorsichtig. Oh. Geh mit Knopf. Ah. Merci. Grande, grande Schuld. Sì, certo. Oh, Töffli, Buben. Mach deine. Nein, ich bin tot. No, bin wir haben ich. doch noch das Teamleben. Oh, Gerade im richtigen Moment ausgeschrieben. Gestieben. Kein Bin ich jetzt- Teamleben mehr. Scheiße. Habe ich jetzt einen umgefahren? Nein! Was ist da? Was ist jetzt das? Hey, nein! Hallo? Hallo? Hey, nein! Hey, nein. Wer ist noch da? Nein! Was war das für eine Combox-Nachricht gewesen? Ist das der Digitech gewesen? Schulte? Scheiße, wir haben alles von Leitung verloren. Jetzt ist völlig verschwommen das Bild. Das ist unser Schulte! Nochmal Garage, da haben wir unseren Knot! Ah! Sorry, meine sieht ein bisschen unbeholfen aus in dieser Situation. Oh yeah, geil! Schön gewesen. So. Wow, shit! Ja, ciao, Jacob. Wunderschön. Also komm raus aus dem Huren. Yeah. Wenn ich ja darauf achtest, dann geht's. So, jetzt schaffen wir's. No, no, no. Nein. Nein! Brutal. Straßensperre wieder. Haben das geschafft, Jungs. Nein, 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 ganz. Das Auto auf mir oben. Spritey Fox! Ja, man, Treffen welche wir uns Bullen dort. schlagen, ich doch gesagt. Los, jetzt stell Ah, du nicht Bullen zu, was geschlagen, ich sag. Ja, Oh. die gibt's überall. Schön, noch drin. Zittern jetzt. Scheiße. Ah, mal, look, Haftbombe, wobei. Das können wir Ein paar gefährlich. Helis runterholen, dann haben wir schnell. Ja, schon. Wer hat's? Georgic hat das. Bin ich mit dem George? Ah, nein. No, mit dem bin ich. Oh. Mit dem Leuchtgrünen. Was machst du Oh da? shit, jetzt hat die schier abgeschossen. Am Start haben wir wieder unser Georgie! Oh, was ist Respektive noch für ein südlich, aber ist Loch? egal. Oh. Was ist mit dem Seri? Limonade. Nein, genau. Schön, Eine synchron. Limo. Was Synchron, bringt euch das? schön. Ist eben ganz gut. Obacht! Polizeilevel, ich habe einen Scheissdreck gemacht. Oh, Scheiße, ist das geil. Wegen? Leck, ist das ein scheiß Deathmatch? Ja, wir missbrauchen die Deathmatches einfach immer. Ja, ich habe das. Nein, habe ich nicht. Wieso? Ich wollte da mal einfach verfistet nochmal. Ah, Mama. Ah, da, ha. Warte, ich komm mal. Hey, nein! Oh, schau jetzt. Ich bringe ihn auch noch um. Geht weg! Ah, du hast ja schon immerhin einen, also. Hello Kitty Island Adventure. Nein. Wo kannst du mit dem Miffy, das ist das Haustier vom Hello Kitty. Gott verdammt, ey. Ja, stimmt, das ist wenigstens etwas, was ich kann. Mehr oder weniger. Nein, ey. Nein. Oh, Achtung! Ja, genau, Selbstmord. Yeah, alles gleiche über ein Auto. Oh, geil. Es fährt schon an. Oh. Oh, Scheiße. Die Schulter zieht wieder davon. Nein! Du hast verdammt viel Platz, ey. Ist geil zwischen diesen Bäumen. Wir kommen nicht mehr weg da. Schulter Chrissy. noch knapp. Nein, ey. Oh, da ist Du hörst alle nur am Schreien. Ciao und schön. Merci Knot, ist wirklich geil. Bitte, bitte. Nicht so. Ich möchte ein bisschen vorsichtig fahren. Schwimmen alle irgendwo anders. Ja. Nein! Geile Dreieck. Der ist irgendwo stecken geblieben. Ah, voll in die Fresse gekickt. Jetzt tue ich euch mal von unten beobachten. Oh. Nein! Jetzt bin ich schon. Oh! Ein hure geiler Capture abgesückelt. Ja, Magic Knot. Du, ich glaube, das wird eine lockere Fahrt für mich. Oh! Was ist das gewesen? Hätte ich sollen. Oh! Aha, nein. Ich bin nicht tot. Ich bin dumm. Ich bin im Flugzeug gespawnt und habe gedacht, ich schaue einem zu. Plötzlich dachte ich, wieso fliegt der so scheiße im Boden nie? Ja, scheiße. Ja, das Problem ist halt, wir spawnen immer wieder dort hinten. Aha. Oh. Bis wir wieder da vorne sind. Das sind einfach so ein bisschen Standflüge. Oh! Wow! Aber ich frage mich, ob ich dich kaum bringe, wenn ich im gleichen Team bin. So eine geile. Wow! Aha! Also nicht, das braucht wahrscheinlich. Nein! Wow! Oh, Scheiße! Ja, jetzt ist vorbei, jetzt haben wir mich. Wer hat mich umgebracht? Sieht man nicht, hä? Du bist ein bisschen drauf. Oh! Ah, Scheiße. Oh, Oh. Oh! Oh! Oh nein, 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 nein! Wieso hast du ihn nicht Kopf verdammt! Nein, das hat mich schon! Das gibt's doch nicht! Oh! Oh. Nicht durch irgendwie. Wow! Oh. Nein, nein, nein. Das kommt jetzt aber gar nicht gut. Nein! Ah, nein, oh. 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 Nein, nein, jetzt bist du vorgezogen. Verdammt. Schön versäckeln. Hast zu Fuß doch noch ins Ziel geschafft. Ja, das ist Oh, richtig. ich auch. Siehst du den Fallschirm? Hast du einen? Ja, hab einen. Oh, sehr schön. Ja, aber- Jetzt über. Nein, ich bin tot. Also, Koller rechts. Koller Was rechts. Was Koller, gang rechts. Also George, jetzt fahrst du einfach die George Straße ist entlang. links. Einfach an der Straße George ist folgen. links. Du siehst schon Hey, alles. Knut, sagst du irgendetwas? Da links, links, links. Ah, du bist bei mir. Nein, nicht da. Links, links, Da links, links, links. links. Ja, schön. George hört mich jetzt da geradeaus. Nein, links, Gut. links. Da Links, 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 links. Links. Links, Georgie. Schön, ja, schön. Geradeaus? Nein, Ja, nein, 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 nein. Fucking Tilo. Das ist der blöde, der Hure. Geradeaus und da nachher links. Nein, jetzt gehen die Knöpfe nicht mehr. Wie darf ich das verstehen? Nein, ich Da bin im rechts, Handy, rechts, rechts, das rechts. gibt's nicht. Hey, das, Blöde, der dumme Hure-Sackkopf. Das hure TomTom noch wieder. Hey, einer zeigt mir Georgie den Finger. Nein, Da nein, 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 Georgie. links. Schön, Georgie, wir haben schon den ersten Punkt verwünscht. Nein, nein, nicht da. Ja, komm, ey. Ja, komm, ey. Sind wir fertig? Nein, nein. Nein, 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 nicht dort. Nicht, nein, nein. Die Tasten sind einfach zu fein. Nein, die scheiß Knöpfe, ey. Sorry, George, es tut mir echt leid, aber das hat niemand verdient. Leck, aber ich bin auch gerade ein Hurendumm. Darum hast du gemeint, Ja, und aufteilen. jetzt komm. Nein, ich hab grad bei dir gecheckt. Schön. Jetzt ist fertig, der Hurenbrunz. Und Tankstelle die Luft sprengen. Wieso machst du so etwas? Wieso machst du so etwas? Ich kann dir dein Auto wollen zurückgeben. Sehr schön. Schön. Genau, so, hey, Sprite Fox, 100. Mission. Mission. Wir sind die Besten. Elburo Heights. Oh, Nein, wir bravo. müssen noch weiter. Nein, jetzt müssen wir noch weiter, ey. Und ich habe kein Auto. Stellt einen Taxi. Alles Ah, gesprengt. Knopf, kann ich mit? Natürlich. Einsteigen. Hey, Ja, komm, also, mit dem Auto fahre ich also nicht. 3 Kilo. Ah nein, der ist gerade da irgendwie.